Kapitel 1. Weißes. Wassertreten in der Badewanne, am Duschvorhang klammern, Radio hören, Schauma, Shampoo, Green Apple, smells so good like Tropfe, Tropfen, Schauma, Shampoo, Schaum auf meine Mother Tongue, feels like coming anywhere, zu mir kommen. Play, Tuner. Verkehrsnachrichten, Stauschau, Flitzer, Blitzer, Neuronen, ein Falschfahrer unterwegs, also passt auf, wo ihr hinfahrt. Autobahnkreuz, ein Schwertransporter, der nicht überholt werden kann, Tiere, Kinder, Leichen auf der Fahrbahn. Und die Straßen haben sich umgedreht, auf den Rücken gelegt, zum Sterben, zum Nachdenken und Synapsen in deinem Kopf, alle Spuren 26 Stunden gesperrt. Nachrichten aus der Gegenwart verweilender Möbel, nicht sprechende beim Vorhinein festgelegte, darauf folgende. An diesem Vorabend das Neonleuchten, die Fliesen entlang, Handtuch, Spiegel, die Möglichkeit, das hier aufzunehmen. Von den alten Platten zum Gebirge zusammengeschoben erinnere ich. Radio reminds me of my home far away. Erinnere, should have been home yesterday. Wie der Duschvorhang sich an mir reibt, wie eine läufige Katze an meinen weißen, bleichen Beinen entlang kleben bleibt, sich mit Absicht anfühlt, wie gerade frisch gehäutet, noch nicht freigekämpft. Der Spiegel zeigt mir die Vollsperrung, mein Gesicht, nur Dampf wie verdampft, ich ziehe Linien, umrande, streiche, verstreiche, durchstreiche es, finde mich um den Mund herum, in den Narren, in Poren, Falten, Wunden, Rissen, in Löchern, die sich öffnen und wieder schließen, wie Collagen, die man quer liest. Begleiche das Untertagewerk, die übergewachsene Haut als ungehäufte Schulden und überstreiche die Bruchstellen, eine Kruste, die die Jahre sammelt, die man zu fassen kriegt, wie mit überdeutlichen Hinweisen ausgespuckte Antworten. Zwischen den Augen, Lippen, Strähnen, Nasen, zwischen den Flügeln und um die Sinne herum klärt sich das Gesicht auf in Schwaden. Aus dem Grau und der Ungewissheit hinein ins Spiegel-Ich, wie in den Träumen, den Hellen und den Dunklen, vor und nach dem Zeug. Die Träume hängen halb verschmiert hinter den Lidern. An jedem Morgen legen einen öligen Film auf die Netzhaut, auf jede Haut, die man tragen kann, die man geborgt haben kann, die neu gewachsen ausgelebt, wie die Abdrücke von Marlene, die ich schmecken kann, like Death Valley Tears. Play. Skip. Wie in den Träumen, die Ärzte, die keine sein können, so ganz ohne Gesichter. Mit Klemmbrettern und Stiften zum Notieren meiner Auffälligkeiten. Ich falle nicht auf, keinesfalls falle ich auf, sage ich dann. Sie nicken, wir nicken, sie notieren, ich höre auf zu atmen, das fällt auf. Play, skip. Wie in den Träumen, wenn ich meine Faust in den Mund stecke und fast ersticke, trotzdem versuche, mich selbst zu verschlucken, zwei, drei Finger ausstrecke, mir den Rachen streichle, zärtlich. Würge, mich selbst zweimal schmecke, während die andere Hand nachschiebt, ich niemals satt werden kann. Wie in den Träumen, sie kommen. Die Träume sind groß und böse, die Träume sind Trümmer am Horizont oder was man wie nennt, die Träume, wenn ich mich spreize über jeden Winkel hinaus, ein kreisrundes Loch hinterlasse, ein Symptom. Play, skip. Die Träume lassen sie nicht befrieden, nicht beschwören, nicht bestechen, nicht verarschen, nicht betäuben. Die Träume kommen vor und nach dem Zeug und manchmal ist das Vordergrund, manchmal das Nach. Das ist kaum mehr zu sagen. Unmöglich fast.